Herzlich Willkommen! Hier fährt man wieder der grimmige alte Schrottel aus dem Dorf mit seinem Trecker und seinem komischen Helm. Ja, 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 dieser alte Spinner. Den kannst du nicht in die Sonne spielen. Ja, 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 ja. Frisch aus der Bundeswehr ausgebrochen und schon mit dem Rasenmeer-Strecker durch die Gegend. Und passt da. Und dann kann er noch nicht mehr Auto fahren. Und auch noch besossen! Er stellt sich uns! Ratslinger-Trottel beim Trecker fahren. Kannst du nicht in die Sonne spielen.